zusammen. Wir haben ein paar Kilometer gemacht, um uns hier in die Schweiz zu empfangen. Wir sind in Montreux entlang vom Lac Léman, wo wir mit dem besten Schweizer Patissier vom Jahr Rendezvous haben. Er ist der zweitbeste Patissier in Deutschland. Und wissen Sie was? Er kommt von Wiesenburg. Wo wir angekommen sind, hat der Christoph Löffel uns entlang vom See mitgenommen. Ein Ort, wo er oft herumspaziert. Salut zusammen, heute sind wir bei mir in Montreux, Lac Léman. Es ist immer schön, da zu sein. Und ich bin jetzt seit 5 Jahren hier. Der Christoph kommt von Wiesenburg, ein 25 Jahre junger Chef, der hier in der gastronomischen Wirtschaft schafft. Sie gehört zu der weltberühmten Hotelschule von Montreux. Das ist jetzt Birne und Nussdessert mit Vin cuit. Das ist jetzt eine Spezialität aus Kanton Vaud von Schweizerland. Die Birne ist reduziert und dann machen wir mit den Nüsse und die Birne ein ganz schöner Dessert. Und süß, das ist gerade die Birne, die das Süße hat und das ist jetzt im Menü im Restaurant Gastronomique. Ein Dessert, Christoph Löffel, was ist das für Dessert? Das ist nicht so süß. Nicht so süß, hast viel Textur. Das ist jetzt für mich richtig wichtig. Und auch ein bisschen mehr etwas, das Geschmack hat. Richtig das Geschmack vom Frucht oder vom Schokolade. Wo er klein war, ist immer ein Kuchen auf dem Tisch gewesen. Normal, in seiner Familie ist man Koch und isst gern. Jetzt machen wir gerade Mousse au Chocolat. Eins von meinen Lieblingsdesserts von meiner Mutter. Das ist viel Schokolade. Also das ist schon etwas, meine Mutter auch. Nach einer Kochbildung im Lycée Hotelier von Illkirch hat er sich für die Patisserie entschieden und ist auf Paris zum Pierre Hermé. Patisserie, was ist das für dich? Es ist Plaisir. Es ist einfach, machst etwas, aber nicht für dich. Machst es für jemand. Und einfach was zu können und dass er glücklich ist, das ist das Beste, was du haben kannst. Es ist einfach zu sagen, machst etwas mit deiner Hand, baust etwas. Es ist wie ein Haus, aber mit Zucker. Der Christoph hat sich schon eine unglaubliche Berühmtheit gebüht. Der Goemio hat den besten Schweizer Patissier vom Jahr gewählt. In Deutschland ist er Vizemeister vom Jahr. Auf Internet gibt er Unterrichte und Ratschläge. Ein junger Zuckerbeck voll Energie, was sein Patron, mit dem er seit 5 Jahren schafft, auch ist gefällt. Le dessert, on avait mis quoi, la pomme? Là, c'était la poire, en fait poire noire. C'est quelqu'un qui est très soigneux, très précis, qui a de l'ambition, mais dans le bon sens du terme, dans le sens travailleur, de chercher les solutions et de ne pas lâcher. Et puis qui a une grande qualité qui n'est pas toujours évidente quand on a un chef pâtissier dans un restaurant, qui est à l'écoute des remarques. In der Küche sind 2 Patissiers, aber auch Studenten in einer Sinifierung. Und da wird Englisch geredet, weil die Lehrlinge von überall kommen. And we make the gelée for the apple dessert for the gastronomic restaurant, so you have to put all the apples on the tray with the gelée, okay? Yeah. Ich gebe ihnen alles, was ich habe, um das besser zu machen. Und für mich ist es wichtig, weil so kann ich das besser machen. Weil kann ich immer besser machen. So, das ist jetzt Île Flottante. Also, wir haben es ein bisschen modernisiert. Hast du Meringue, hast Waldmeister. Das ist jetzt eine Wildpflanze. Neue Sachen probieren und vorwärts gehen, das ist die Hauptsache. In Porto wird Christoph nach Marrakesch fliegen, um dort im Palast den Weihnachtsbüsch vorzubereiten. Nächstes Jahr Richtung Milan, um andere Patissier zu bilden. Nichts macht Angst. Wenn er etwas will, macht er alles, um es zu bekommen. Das ist nicht so kompliziert zu sagen, aber du musst glauben. Das ist einfach. Immer an sich glauben. Und wer weiß, ob er nicht in ein paar Jahren ins Elsass zurückkommen wird. Là, on y va, table 5, un soufflé carte. Oui, chef. Merci. Der Sylvie Zimmermann isst sicher gerne Dessert, was er aber am liebsten isst, ist Schweizer Käse und Fleischwurst. Platz jetzt an unserer Frach oder Fresh. Ich bin Sylvie Zimmermann.
Ich bin responsable vom Service Reservation im Royal Palace seit 30 Jahren und Sekretär von Pierre Meyer. Was ist am liebsten in deinem Job? Die Leute glücklich machen. Bist du frech oder frech? Ich bin frech, Mit wem? mit dem Covid. Hast du einen Lieblingsgeschmack? Ich habe gerne die Rose, den Geschmack von der Rose. Fleischwurst oder Gemüse? Fleischwurst. Ich habe es gerne mit Schweizer Käse. Hoppla. Was ist das Schönste im Elsass? Oh, die Iser, die Elsässer Iser mit dem Geranium und auch die Farbe. Stelle schön oder Sportschlappen? Immer stellen das schön. Hast du ein Lieblingswort auf Elsässisch? Die Liebe, Ah, voilà. Kurz oder lang? lang. Fürs Leben, langes Leben noch. Was vertraust du nicht bei uns? Ich vertraue nicht böse Leute. Manchmal, ei. Mensch, Leben ist doch schön, warum böse? Ja. Was wünschst du im Elsass für die Zukunft? Tradition behalten, so lange wie möglich. Man hat so schöne Tradition und da fehlt man sich wohl. Was willst du noch sagen? Komm in den Royal Palace. Im Elsass ist das Schönste, was man besuchen kann.